Mein Februar-Lieblingsgedicht heißt Vorfrühling von Hugo von Hofmannsthal. Es läuft der Frühlingswind durch kahle Alleen. Seltsame Dinge sind in seinem Wehen. Er hat sich gewiegt, wo Weinen war. Er hat sich geschmiegt in zerrüttetes Haar. Er schüttelte nieder Akazienblüten und kühlte die Glieder, die atmend glühten. Lippen im Lachen hat er berührt, die weichen und wachen Fluren durchspürt. Er glitt durch die Flöte als schluchzender Schrei, an schimmernder Röte flog er vorbei. Er flog mit Schweigen durch flüsternde Zimmer und löschte im Neigen der Ampelschimmer. Es läuft der Frühlingswind durch kahle Alleen, seltsame Dinge sind in seinem Wehen. Durch die glatten, kahlen Alleen treibt sein Wehen blasse Schatten und den Duft, den er gebracht, von wo er gekommen seit gestern Nacht. Den Vorfrühling wenigstens halb so sinnlich zu erleben wie Hofmannsthal, wünscht euer Ernst.